Stellen Sie sich vor, die Ursache für Ihre nächtliche Unruhe liegt nicht in Ihrem Alter, sondern in Ihren Gewohnheiten. Nicht im Kalender, sondern in dem, was Sie am Abend tun oder eben nicht tun. Viele Männer über 60 kennen dieses Gefühl. Sie wachen nachts mehrmals auf. Sie spüren Druck im Unterbauch. Manchmal ist da ein unbestimmtes Ziehen, nicht schmerzhaft, aber störend. Und tief drinnen fragt man sich, ist das normal? Oder ist da etwas im Gange? Was wäre, wenn die Antwort nicht im Labor liegt, sondern in Ihrem Alltag? Wenn es nicht das Alter ist, das Ihre Prostata überfordert, sondern eine Reihe kleiner Fehler, die sich jeden Abend wiederholen. In diesem Video geht es nicht um Angstmache, sondern um Aufklärung. Wir sprechen über 5 nächtliche Gewohnheiten, die für viele Männer harmlos wirken, aber in Wahrheit Entzündungen fördern, den Schlaf stören und die Prostata belasten. Wir erzählen Geschichten, wir geben Beispiele und vor allem zeigen wir, was Sie ändern können, schon heute Nacht. Denn manchmal braucht der Körper keine neue Therapie, sondern einfach nur mehr Ruhe, weniger Druck und ein bisschen Aufmerksamkeit. Wasser ist Leben und doch kann es, zur falschen Zeit, zum Problem werden. Viele Männer in höherem Alter achten darauf, genug zu trinken. Sie haben gehört, Flüssigkeit ist wichtig für die Nieren, für die Verdauung, für das allgemeine Wohlbefinden. Und das stimmt. Doch was kaum jemand sagt, wenn Sie den Großteil Ihres Wassers abends trinken, verwandelt sich diese gute Gewohnheit in eine stille Belastung, vor allem für Ihre Prostata. Denn mit dem Alter vergrößert sich bei vielen Männern die Prostata. Sie drückt auf die Harnröhre, verengt den Durchfluss und macht es dem Körper schwer, die Blase vollständig zu entleeren. Wenn Sie nun kurz vor dem Schlafengehen 1 oder 2 große Gläser Wasser trinken, füllen Sie ein System, das schon tagsüber an seiner Grenze arbeitet. Was dann folgt, ist ein Teufelskreis. Die Blase füllt sich, sendet Signale, die Prostata gerät unter Druck, der Schlaf wird unterbrochen. Und am Morgen fühlen Sie sich, als hätten Sie kaum geruht. Ein Beispiel, das vielen bekannt vorkommen dürfte. Walter, 82, trank jeden Abend 2 große Gläser Wasser, aus Überzeugung, um über Nacht zu entgiften. Doch schlafen konnte er kaum. 4-5 Mal wurde er wach. Er dachte, das sei einfach das Alter. Bis er begann, sein Trinkverhalten zu ändern. Mehr Wasser am Vormittag, leichtes Trinken bis 18 Uhr und danach nur noch ein paar kleine Schlucke, wenn nötig. Nach einer Woche kam die Veränderung daraus. Nur noch ein nächtlicher Gang zur Toilette, besserer Schlaf, weniger Druck und ein Satz, den er lächelnd sagte: Ich dachte, ich hätte ein Prostata-Problem. Tatsächlich hatte ich ein Timing-Problem. Hydration bleibt wichtig, doch der Zeitpunkt entscheidet. Wer seinem Körper tagsüber gibt, was er braucht, kann ihm nachts die Ruhe schenken, die er verdient. Ein schneller Imbiss am Abend, eine Dose Suppe, etwas Wurst, ein paar salzige Cracker vor dem Fernseher. Nichts Besonderes, denkt man. Doch genau hier beginnt oft die Nacht, in der der Körper nicht zur Ruhe kommt. Viele ältere Männer essen abends ihre größte Mahlzeit. Was leicht verständlich ist, tagsüber wenig Zeit, am Abend mehr Appetit. Doch was kaum jemand weiß: Salz und verarbeitete Lebensmittel verändern den inneren Zustand und wirken sich direkt auf Blase und Prostata aus. Salz bindet Wasser im Gewebe. Das bedeutet, der Körper speichert tagsüber Flüssigkeit und versucht sie nachts wieder loszuwerden. Die Folge? Mehr Harndrang, mehr Druck und ein Unterleib, der nicht abschalten kann. Doch es geht um mehr als nur ums Wasser. Fertiggerichte und salzige Snacks halten die Durchblutung auf Trab, regen den Stoffwechsel an, reizen den Kreislauf. Und genau in der Zeit, in der der Körper eigentlich regenerieren will. Glenn, 76, war verwundert. Er trank abends kaum Wasser, ging vor dem Schlafen noch auf die Toilette. Und dennoch musste er mehrfach in der Nacht aufstehen. Die Ursache? Tägliche Abendmahlzeiten aus Dosen, Tiefkühlkost, salzigen Knabbereien. Er stellte um, leichte Gerichte,
mehr frisches Gemüse, weniger Salz. Nach 3 Nächten sagte er, ich wusste nicht, wie viel Spannung sich da unten angesammelt hatte. Denn die Prostata reagiert nicht nur auf Flüssigkeit, sie reagiert auf Zustände, auf Reizung, auf Anspannung, auf Überdruck. Und diese entstehen oft durch das, was auf dem Teller liegt. Wer seiner Prostata etwas Gutes tun will, sollte abends nicht schwer essen, sondern leicht, warm und beruhigend. Gedünstetes Gemüse, etwas Fisch oder Geflügel, ein wenig Hafer oder Reis. Etwas, das nicht belastet, sondern entlässt. Denn guter Schlaf beginnt nicht im Kopf, sondern im Bauch. Und manchmal reicht schon ein anderer Teller für eine ganz andere Nacht. Es ist mitten in der Nacht. Sie wachen auf, spüren den leichten Druck im Unterbauch und bleiben liegen. Es geht schon noch, sagen sie sich. Ich schlafe gleich wieder ein. Was harmlos klingt, ist in Wahrheit eine stille Belastung für ihren Körper. Denn das Zurückhalten von Urin, besonders in der Nacht, ist kein Zeichen von Disziplin, sondern oft der Beginn eines Problems, das sich über Jahre hinweg aufbaut. Wenn wir den Harndrang ignorieren, füllt sich die Blase weiter. Die Wände dehnen sich, der Druck steigt und dieser Druck wirkt nicht nur auf die Blase, sondern auch auf die Prostata. Besonders dann, wenn sie bereits vergrößert ist. Der Rückstau reizt das Gewebe, verlangsamt die Entleerung, fördert Entzündungen und schafft ideale Bedingungen für bakterielle Infektionen. Leonhard 81 hatte diese Gewohnheit. Er sagte, ich stehe nur auf, wenn es wirklich nicht anders geht. Aber morgens fühlte er sich oft angespannt im Unterleib und selbst nach dem Toilettengang hatte er das Gefühl, nicht ganz leer zu sein. Als er begann, seinem Körper sofort zu folgen, wenn der Impuls kam, veränderte sich etwas. Der Druck ließ nach, die Unsicherheit am Morgen verschwand und er sagte einen Satz, den man nicht vergisst. Mein Körper wusste, was er braucht, ich war nur zu bequem, ihm zuzuhören. Denn der Drang ist kein Zufall, er ist ein Signal, ein Ruf des Körpers nach Entlastung. Und wer ihn ignoriert, legt in der Nacht die Basis für das Unwohlsein am Tag. Natürlich ist es besser, den nächtlichen Harndrang zu verringern durch weniger Flüssigkeit und leichte Mahlzeiten. Doch wenn er kommt, dann gehen Sie. Nicht aus Zwang, sondern aus Fürsorge. Für eine Prostata, die nachts nicht kämpfen soll, sondern heilen. Es klingt harmlos, ein kleines Detail der Nacht, etwas, das niemand hinterfragt, die Schlafposition. Doch für Männer mit empfindlicher oder vergrößerter Prostata kann genau das, worauf niemand achtet, eine der stillsten Belastungen überhaupt sein. Wer auf dem Bauch schläft, verlagert sein gesamtes Körpergewicht nach vorn. Was das bedeutet? Sanfter, aber konstanter Druck auf den Unterbauch, die Blase und den Bereich rund um die Prostata. 6, 7, 8 Stunden lang, jede Nacht, immer wieder. Was dabei passiert, ist selten spürbar, zumindest nicht sofort. Aber mit der Zeit verändert sich etwas. Die Durchblutung wird gehemmt, die Beckenmuskulatur bleibt unter Spannung und der natürliche Abfluss von Flüssigkeit wird gestört. Ein Zustand, den das empfindliche Prostatagewebe nicht einfach wegsteckt. Harald 74 litt seit Monaten unter morgendlichem Druck im Unterbauch. Er dachte an Verdauung, vielleicht an Verspannung. Doch dann fiel ein Satz, der alles veränderte. Ich schlafe immer auf dem Bauch, mit einem Bein angewinkelt. Ein Detail, das bisher niemand beachtet hatte. Er stellte um, schlief auf der Seite mit einem Kissen zwischen den Knien, manchmal auf dem Rücken, leicht erhöht. Nach 3 Wochen sagte er, ich wusste nicht, wie viel Spannung ich dort gehalten habe, bis ich sie losgelassen habe. Denn selbst im Schlaf wirkt der Körper. Er heilt, reinigt, regeneriert. Doch nur, wenn er Raum dafür hat. Für Männer mit Prostatabeschwerden kann ein Wechsel der Schlafposition ein stiller Wendepunkt sein. Weniger Druck, mehr Durchblutung und ein Körper, der endlich das tun darf, was er nachts tun soll: sich erholen. Es ist spät.
Die Zähne sind geputzt, das Licht ist gedimmt, das Bett ruft und dann dieser Gedanke: Muss ich wirklich nochmal auf die Toilette oder reicht es bis morgen? Viele Männer antworten darauf mit einem Schulterzucken. Sie legen sich hin. So schlimm wird es schon nicht sein. Doch genau dieser letzte Verzicht, dieser scheinbar harmlose Moment der Bequemlichkeit, kann die ganze Nacht prägen. Denn wer mit einer halbvollen Blase einschläft, legt sich auf ein Reservoir von Druck. Stundenlang. Still. Und genau dort, wo die Prostata ohnehin empfindlich ist. Was zurückbleibt, ist nicht nur Urin, sondern Spannung. Ein innerer Stau, der das empfindliche Gleichgewicht stört und dem Körper das Signal gibt: Etwas ist noch nicht erledigt. Peter 69 sagte einmal: Ich hatte nie wirklich das Gefühl zu müssen, also bin ich nicht gegangen. Doch mit den Monaten wurde der Schlaf unruhiger. Der Druck im Unterbauch nahm zu und morgens blieb oft das Gefühl, ich werde nicht richtig leer. Er änderte nur eine kleine Sache. Er ging jeden Abend bewusst noch einmal zur Toilette, ganz gleich, ob der Drang stark war oder nicht. Und sein Körper reagierte. Weniger nächtliche Unterbrechungen, ein leichteres Gefühl am Morgen und eine Prostata, die endlich zur Heudi-Raste kommen durfte. Denn Urinieren ist mehr als nur eine Reaktion auf Druck. Es ist ein Akt der Entlastung, der Ordnung, der Pflege. Ein Zeichen an den Körper. Der Tag ist abgeschlossen. Jetzt darfst du loslassen. Dieser letzte Gang, still, fast rituell, kann den Unterschied machen. Zwischen einer Nacht voller Spannungen und einer, die wirklich heilt. So viele Männer tragen es still mit sich. Die nächtlichen Gänge, das Ziehen im Unterbauch, das Gefühl, nie ganz leer zu sein. Sie zucken die Schultern, nicken dem Alter zu und denken: So ist das eben mit über 60. Aber was, wenn es nicht das Alter ist? Was, wenn es nur Gewohnheiten sind? Kleine, kaum bemerkte Fehler, die sich Nacht für Nacht wiederholen und eine ohnehin empfindliche Prostata still überfordern? In diesem Video haben wir 5 solcher Gewohnheiten benannt. Zu viel Wasser am Abend, salziges, schweres Abendessen, das Zurückhalten des Harndrangs, Schlafen auf dem Bauch und das Ignorieren des letzten Gangs zur Toilette. Keine davon wirkt dramatisch. Und doch summieren sie sich. Sie erzeugen Druck, hemmen den Fluss und nehmen dem Körper genau das, was er nachts so dringend braucht: Erholung. Die gute Nachricht: Ihr Körper ist bereit zur Veränderung. Er braucht keine radikalen Diäten, kein neues Medikament, nur etwas, das oft schwerer ist als alles andere. Loslassen. Loslassen von dem, was nicht mehr hilft. Loslassen von dem, was unbemerkt schadet. Geben Sie Ihrer Prostata ein Geschenk, heute Nacht. Weniger Stress, mehr Raum und einen friedlichen Schlaf. Und wenn Sie sich fragen: Was kann ich noch tun? Dann hören Sie auf das, was Ihr Körper Ihnen seit Jahren leise sagt. Sie müssen nicht mehr kämpfen, Sie dürfen einfach gut zu sich sein. Wenn Sie sich in diesem Video wiedererkannt haben, wenn Sie eine der 5 Gewohnheiten heute Nacht ändern möchten, dann schreiben Sie es uns in die Kommentare. Welche dieser kleinen Entscheidungen begleitet Sie schon lange? Und welche möchten Sie loslassen? Ihr Weg, Ihre Gedanken, Ihre Schritte, sie bedeuten uns viel, denn jede geteilte Erfahrung kann auch anderen Mut machen. Wenn Ihnen dieses Video geholfen hat, dann lassen Sie uns ein Gefällt mir da, abonnieren Sie den Kanal und aktivieren Sie die Glocke, damit Sie kein neues Video verpassen. Denn hier bei Würdevoll Leben geht es nicht nur ums Älterwerden, sondern darum, wie wir es leben. Mit Würde, mit Bewusstsein und mit kleinen Entscheidungen, die einen großen Unterschied machen.